Ja, das ist ein Steißchen. Jetzt was aus. Gut. Dollar. Ja. Ah, jetzt, Daniela. Jetzt haben wir es. Weiß ich, das tut schon weh. Nee, gar nicht. Wir haben dich auch lieb. Zwar sind wir jetzt keine Daimler-Fans oder so. Aber ist es jetzt muskulär oder Muskulär. ist muskulär, gell?